Der Baum und der Vogel von Clara Michelson 1881 bis 1942. Wind wirbelte geflügelten Samen auf und wehte ihn weit über Land und Wasser hin. Die Samenkörnlein fielen hier auf fruchtbare Ebene, da in den Fluss, dort auf harten Stein. Eines blieb liegen, hoch oben auf einem Felsenriff, dicht am Rande eines weiten, tiefen Abgrundes. Sicher hatte der Wind schon Samen hergeweht, aber er war untergegangen, kein Leben war aus ihm geworden. Doch aus diesem Samenkorn keimte Leben. Feine Wurzelfäden drangen in Felsritzen ein, hielten die dürftige Erde fest und sogen an ihrem kärglichen Safte. Grüne Sprossen schossen empor und atmeten gierig. Ein Baum war entstanden und leidenschaftlich schuf er sich ein Dasein. Stürme bliesen von allen Seiten, rüttelten an seinem Stamm und zerrten an seinen Wurzeln. Der Baum gab nicht nach, und es wurde für ihn ein unaufhörlicher Kampf auf Leben und Tod. Er konnte nicht ruhig seine Krone dem Himmel entgegenstrecken wie andere Bäume. Er musste sich unausgesetzt
niederbeugen, um nicht zerbrochen zu werden, und sein Stamm und seine Zweige wurden kurz und knorrig. Ein schweres und mühevolles Dasein hatte der Baum auf dem Felsenriff. Doch das Furchtbarste war seine Einsamkeit. Sein Samen verwehte über dem Abgrund. Kein Schmetterling, keine Biene kam, um auf seinen Blüten zu schaukeln. Er wuchs allein in einer Welt, die gegen ihn war. Da kam eines Tages ein Vogel über den Abgrund hergeflogen. Es war ein Zugvogel, der hinter dem Schwarm zurückgeblieben sich verirrt hatte.
Er flog über den Abgrund mit schwerem Flügelschlag und ließ sich auf den Zweigen des Baumes nieder. »Ich habe den Weg verloren«, sagte der Vogel. »Welch ein Glück, einen grünen Baum dicht am Abgrund zu finden. Ich wäre vor Müdigkeit hinabgestürzt, wenn ich dich nicht bemerkt hätte. Dein Anblick gibt mir Kraft, und so konnte ich mich noch bis zu dir hintragen.« Der Vogel hielt Rast auf dem Baume und erlangte seine Kräfte wieder. »Bleib bei mir, bat der Baum, ich bin so einsam.« »Ich kann nicht«, erwiderte der Vogel. »Ich muss fort, ich muss ziehen. Es ist stärker als ich. Ich muss ziehen und weiß nicht wohin. Ich habe den Weg verloren, aber es ist keine Ruhe in mir. Ich will nie vergessen, du Baum am Abgrund, und werde zu dir wiederkehren.« Ehe er davonflog, sang er ihm ein Lied zum Dank, ein herrliches Lied, wie der Baum es nie gehört, und das vom vielfältigen Echo wiedergegeben, weithin zwischen den Felsen erklang.
Dann flog der Vogel fort, und der Baum wartete und wartete, dass er wiederkehre. Aber der Vogel kehrte nie wieder, und es kam auch kein anderer. Doch im Baume klang das Lied nach, das der Vogel ihm gesungen, von der großen Tat, mitzuwirken am Leben, es zu ertragen, wohin immer es sei, selbst bis an den Rand des Abgrundes, und sich da zu halten, trotz Sturmes und steinigen Bodens. Das Lied des Vogels klang in ihm, und er fühlte sich nicht mehr einsam.